Jod. Jodemache bedeutet laut Fritz Kön einlenken, sich wieder vertragen. Aus Oswaldsche wurde Moje, dermaßen wieder werdig, lässt der Eifelpoet Hedwig ihrem Hennes verzelle. Er will neu jetzt zick, tut ja nicht lang, komm her wieder und wollt Jode machen. Erst wieder wertig sein, dann wieder Gutmachung durch Einschmeicheln. Jode machen beim Kartenspiel bedeutet hingegen eine Partie einvernehmlich für unentschieden zu erklären. Das Verbal nimmt ihm Jode, stöhnt, kümp, Lies, Elisabeth, in Köns Standardwerk von Abelong bis Zaudischung. Hück, jed Maratsch, alles der Lanz. Nüs Jod, alles jed naff. Lanz heißt im oberen Schleidener Tal der Längs und bedeutet das Ziel verpassen, an etwas vorbeigehen. Wer noch nicht Landsschmutzbackes ist, so ein bekanntes Sprichwort, der hat ein Problem noch nicht bewältigt, der muss die entscheidende Wegstrecke noch zurücklegen, der ist noch nicht am Backhaus der Familie des Schmiedes vorbei. Landsschmutzbackes. Jodmen sind Freunde. Was soll ich da schenken beim Kater, wenn wir du ja an? Wir zwei sind doch zum Cure und Dark Jodmen. Lass uns wieder vertragen. Heißt demnach, lommen wir wieder Jodmann sind oder lommen wir wieder Jodmen sind. Gelegentlich auch Jodknüpp. Ich sende Jod bedeutet Zuneigung im Sinne von es gut mit jemandem meinen. Jodgesatz ist kräftig gebaut und gut genährt. Und Jodgesatz maat, magt, können wir beißbruche, schreibt Fritz Kön, wie so ein Marerie jes. Besser ein Knupp, Madame, die anpacken kann, wie ein Marerie jes oder ein lange Dünne. Die hochdeutsche Steigerung von gut, besser, am besten, ging zumindest im Raum Hellental, Wolferter Ländchen, früher vollkommen anders. Jod, Joder oder Joder, Jodste. Der beste Sonntagsanzug war der Jodste. Heute würde man sagen, der Beiß oder auch nur der Sonntagsanzug. Der Schwarz zu seinen Pflichten. Wer den schwarzen Anzug andet, ging entweder zur Hochzeit, zur Prüfung oder auf die Kirchhof.